Sie sind so süß und klein. Kein Wunder, dass sich viele frischgebackene Mamas wünschen, dass das für immer so bleibt. So auch Sarafine Wollny. Deswegen hält die 26-Jährige diese schönen Erinnerungen und Entwicklungsstadien ihrer Zwillinge auf Fotos für die Ewigkeit fest. Erst im Sommer 2021 erblicken Emery und Casey das Licht der Welt und während sie die Gesichter der beiden zunächst nicht öffentlich zeigen will, hat sich das mittlerweile geändert. Nachdem wir bereits diese herzerwärmenden Aufnahmen ihrer kleinen Babys, Ehemann Peter und Zwerg Spitz Pfeife zu Gesicht bekommen haben, gibt es nun neue Fotos. Darauf stehen, oder besser gesagt liegen, jetzt nur die Zwillinge selbst im Mittelpunkt. Emery und Casey sind im wahrsten Sinne des Wortes richtige Schlafmützen und das sogar im beige-blauen Partner-Look. Sie schlummern friedlich nebeneinander, halten ihre kleinen Händchen, tragen kleine Mützchen auf dem Kopf und kleine Plüsterne in den Händen.